No sinds hij aan een plaats kom is Gethsemane-käse had, en Jezus had gesagt zu zijn jünger, hocket euch do her, die wou sich gehen beit. Had de Petrus en de Jacobus en de Johannes met zich genomen, en nu is es ihm aardig schwer voorkomen, en war gedrubbeld. En had gesagt zu ihnen, mijn ziel is schwer met driepsal bis bouwen de dood, blijvet do en watchet. Nu is een bissel weitergegangen, is auf die Knie gefallen, en had gebeten, es vielleicht möglich wäre, als selbe Stund net durchmachen müsst. Und hat gesagt, aber, mein Vater, alles ist möglich mit dir, nimm das Kapplich von mir, doch als noch nicht was ich will, aber was du willst. Nu ist gekommen und hat gesehen, dass sie am Schlafen waren, und hat zum Petrus gesagt, Simon, bist du am Schlafen? Hast du nicht watschen können für eine Stunde? Watchet und betet, so es dir nicht in die Versuchung fallet. Der Geist ist willing, aber das Fleisch ist schwach. Ist nu wieder gegangen und hat sie nämlich hier gebeten. Und ist gekommen und hat sie wieder gefunden am Schlafen, für sie war artig schläferig und hat nicht gewusst, was zu sagen. Und das dritte Mal ist gekommen und hat gesagt zu ihnen, sind ihr alles noch am Schlafen und am Ruhe? Es ist now genug, de Stund ist da. Gucket, de Menschensohn ist verroden worden in die Sünde ihrer Hand. Steint auf, maar wel geh. De Mann is mich verrot, ist da. Jesus wird weggenommen. Und grad die Wouwe zou noch am Schwätzen war, ist der Judas eins von die 12 gekommen. Bei ihm war ein Drupp Leid mit Schwader und Stecker. Sie waren geschickt bei die Hohenpriester, die Schriftgelehrten und die Ältesten. Na da wo ihn verroden war, hat die Leute ein Zeichen gegeben gehabt und hat ihnen gesagt, dem wo ich einen Kuss geb, ist der Mann, nehmet ihn und werdet ihn weg mit euer Griegsleid. Und wo nächst gekommen ist grad noch zu ihm gegangen und hat gesagt, Meister, Meister. Noch hat ihm einen Kuss gegeben. Und sie haben ihre Hand auf ihn gelegt und haben ihn genommen. Und eins von die, wo bei ihm gestanden haben, hat sein Schwert rausgezogen, hat kackt noch im Hohenpriester sein Knecht und hat ihm ein Ohr abgehackt. Noch hat Jesus gesagt zu ihnen, sind ihr gekommen mit Grähe als wie ein Räuber, mit Schwader und Stecker für mich nehmen? Ich war Tag nach Tag die Leute lang im Tempel, und der hat mich nicht genommen. Aber lass die Schrift wahrkommen. Und all seine Jünger haben ihn verlassen und sind davon gesprungen. Und ein junger Mann war ihm nachgekommen, das just ein Stück Tuch an sich rumgewickelt gehabt hat. Und sie haben Halt genommen an ihm. Aber hat's doch hinter sich gelassen und ist nackig von ihnen weggesprungen. Jesus fand ich die Priester und Älteste. Und sie haben Jesus weggeführt zum höchsten Hohenpriester. Und dort versammelt bei ihm waren all die Hohenpriester, die Älteste und die Schriftgelehrten. Ein Stück hinter ihm noch ist der Petrus gekommen und ist auch in dem Hohenpriester sein Haushof neigegangen. Dort hat sich zu die Knechte gekocht und hat sich gewärmt am Feuer. Da haben die Hohenpriester und die ganze Judencouncil geguckt für ein Zeugnis gegen Jesus, so dass sie ihn tot machen können. Aber sie haben nichts gefunden. Es waren viel als falsche Zeugnis gegeben haben gegen ihn, aber ihre Zeugnis ist nicht immer eins rausgekommen. Some sind aufgestanden und haben falsches Zeugnis gegeben wegen ihn und haben gesagt, wir haben ihn gehört sagen, ich soll den Tempel nun reisen, als gemacht war mit Hand, und in 3 Tagen ein anderer Bau, als nicht gemacht wird mit Hand. Aber da alsnog sind sie nicht immer eins rausgekommen. Und der Hohenpriester ist aufgestanden in die Mitte von ihnen und hat Jesus gefragt,
Hast du kein Antwort zu machen? Was sind die Männer am Sauer dich? Aber war still und hat nix gesagt. Nu hat der hohen Priester ihn wieder gefragt. Bist du Christus, der Sohn vom Hochgeglobten? Jesus hat gesagt, ich bin, und der zählt der Menschensohn seine in die Rechtshand vom Allmächtigen hocken, und der zählt ihn seine Kummer mit die Wolken vom Himmel. Nu hat der hohen Priester sein Kleider verrissen und hat gesagt, für was brauchen wir noch mehr für weiter Zeugnis geben? Der hat sein Gläster gehört, was macht der raus? Und sie haben all gesagt, dass hat gelästert und ist schuldig für Tod gemacht worden. Nu haben der angefangen auf ihn spauzen. Sie haben sein Gesicht zugedeckt, haben ihn geschlagen mit ihrer Beist und haben gesagt, Prophezei. Und die Knechte haben ihn genommen und ihn verschlagen. Der Petrus verleugnet Jesus. Der Petrus war unterdrau im Haupt vom Haus, und eins von die Malden es geschafft hat für den Hohenpriester ist gekommen, und hat der Petrus gesehen, es sich wärme. Sie hat ihn angeguckt und hat gesagt, du warst auch bei Jesus von Nazareth. Aber hat's verleugnet und hat gesagt, ich weiß nicht und verstehe nicht, was du sagst. Nu ist naus in der Pferdersthof gegangen, und der Hahn hat gegräht. Und die Maat hat ihn wieder gesehen und hat angefangen so zu sagen, wo dabei gestanden haben, das ist eins von ihnen. Aber hat's wieder verleugnet. Und wenn ich den noch hinselle, wo dort gestanden haben, wieder gesagt zum Petrus, du bist gewiss eins von ihnen, für du bist von Galiläa und dein Spruch ist wie Ehre. Aber hat angefangen zu fluchen und sich verschweren und hat gesagt, ich kenn der Mann nicht, wo der am Schwätzen sind dabei. Und nu hat der Hahn es zweimal gegräht. Und der Petrus hat nu grau gedenkt, wie Jesus gesagt hat zu ihm. Ob der Hahn zweimal gräht, sollst du mich dreimal verleugnen. Und ist nun gebrochen und hat angefangen heilen.